Herzlich willkommen, liebe Fans der Zellbiologie. Macht es euch bequem und los geht's. Heute werfen wir einen Blick auf die richtige Form von Proteinen. Kurze Wiederholung. Im Zellkern sehen wir, wie die RNA-Polymerase ein Messenger-RNA-Molekül synthetisiert, das heißt eine Boten-RNA, die die jeweilige Information darüber trägt, wie ein Protein aussehen soll. Beachten wir bitte auch, dass die Transfer-RNA-Molekül, die eine Aminosäure transportiert, ein Anticodon aufweisen muss. Und dieses Anticodon ist komplementär zu dem in der Messenger-RNA enthaltenen Codon. Beachten wir bitte den wichtigen Prozess, auf den wir uns heute konzentrieren werden, nämlich das Protein Folding oder aber auch Zusammenfalten des Proteins in seine richtige räumliche Form. Es ist so, als würde man einen Schnürsenkel an den Schuhen binden. Der Schnürsenkel im Schuh ist vergleichbar mit einer Peptidkette. Es ist nur eine Kette oder nur ein Schnürsenkel und erfüllt noch nicht die Funktion, nämlich den Schuh fest am Fuß zu halten. Erst wenn der Schnürsenkel gebunden ist, sitzt der Schuh fest. Das heißt, erst wenn ein Protein richtig zusammengefaltet ist, kann dieses Protein seine Funktion ausüben. Und hier sei bitte beachtet, dass sich das entstehende Polypeptid sofort in seine natürliche Form faltet. Wie gerade gesagt, die physikalisch-chemischen Eigenschaften der einzelnen Aminosäuren bestimmen die räumliche Anordnung sowohl von einzelnen Teilen bestimmter Domäne innerhalb eines Proteins als auch des Proteins als Ganzes. Man muss dazu sagen, es handelt sich immer um Alpha-Aminosäuren, die proteinbildend sind. Was ist eine Alpha-Aminosäure? Hier im Roten sehen wir die Carboxylgruppe oder genauer gesagt ein Anion einer Carboxylgruppe. Das heißt, es handelt sich auf jeden Fall um eine organische Säure. Und das zu dieser Carboxylgruppe nächstgelegene C-Atom ist das Alpha-Kohlenstoffatom. Und an diesem Alpha-Kohlenstoffatom ist die Aminogruppe angehängt. Deswegen sind das Alpha-Aminosäuren. Und der Rest im Blau ist bestimmend für die Eigenschaften der jeweiligen Aminosäure. Ein Beispiel von Histidin. Es handelt sich hierbei um seine anionische Form. Es fehlen hier Protonen in Form von Wasserstoffkationen. Hier sehen wir Carboxylanion und
im blauen Imidazolring. Der Ring ist eigenschaftenbestimmend. Und hier sehen wir dieses Histidin-Molekül in Form eines Amphions oder anders gesagt Zwitterions. Wenn die Carboxylgruppe in Form von Anions vorliegt und die Aminogruppe liegt in Form eines positiv geladenen Kations vor. Die Grundeinheit von Peptiden sind die Alpha-Aminosäuren, die durch eine Peptidbindung miteinander verbunden sind. Und diese Peptidbindung entsteht durch die Reaktion einer Carboxylgruppe einer Aminosäure mit der Aminogruppe am Kohlenstoffatom einer anderen Aminosäure. Hier können wir die Grenzstrukturen einer Peptidbindung sehen. Anhand dieser Abbildung sieht man den Charakter einer Peptidbindung. Zum Teil Charakter einer ionischen Bindung und zum Teil einer Doppelbindung. Aus der Sicht der organischen Chemie handelt es sich um eine Säureamid-Bindung. Das war die Peptidbindung. Neben den klassischen kovalenten Bindungen zwischen Kohlenstoff bzw. Kohlenstoff-Wasserstoff, Kohlenstoff-Stickstoffatomen entstehen auch Ionenbindungen, Wasserstoffbrückenbindungen und Van der Waals-Kräfte, wobei die letzteren am schwächsten sind aber dennoch wichtig für die Stabilität der Proteinstruktur. Dank der physikalisch-chemischen Eigenschaften von einzelnen Aminosäuren bereits in der Primärstruktur selbst ist festgelegt, wie das gesamte Protein aussehen wird. Die Sekundärstruktur stellt die Anordnung dieser Peptidkette zu solchen Strukturen wie Alpha-Helix, Beta-Faltblatt, Coiled Coil. Die Tertiärstruktur sagt, wie einzelne Alpha-Helices oder gefaltete Faltblätter innerhalb eines Raums aneinander oder untereinander angeordnet sind. Und zum Schluss noch die quaternäre Struktur, und diese gibt an, wie einzelne Domänen eines Proteins zueinander angeordnet sind, um ein funktionsfähiges Protein zu bilden. Bei der Sekundärstruktur sprechen wir vor allem von zwei Grundstrukturen, Alpha-Helix und Beta-Faltblatt. Die Alpha-Helix-Struktur ist sowas wie Wendeltreppe. Und nein, bitte nicht eine Spirale, weil Spirale entfernen sich ständig von ihrer Drehachse. Im Gegensatz dazu hat eine Wendeltreppe immer denselben Radius von der Mittelachse aus. Es gibt auch Beispiele für eine Supersekundärstruktur, bei der sich beispielsweise
zwei Alpha-Helices umeinander winden, als würde man eine Peitsche flechten. Und welche weitere Supersekundärstrukturen kennen wir noch? Und einige davon sind hier auch abgebildet. Hairpin bzw. Rossmann-Fold, Beta-Meander und so weiter und so fort. Tertiärstruktur heißt die dreidimensionale Anordnung der Polypeptidkette, und diese Anordnung entsteht durch weiteres Biegen und Falten von den Strukturen wie Alpha-Helix und Beta-Faltblatt. Und diese dreidimensionale Struktur, oder besser gesagt die Tertiärstruktur, ist wichtig für die ordnungsgemäße Funktion eines Proteins in der Zelle. Die Form dieser Tertiärstruktur wird durch verschiedene Arten von Bindungen zwischen einzelnen Seitenketten von Aminosäuren zusammengehalten. Zum Beispiel Disulfidbrücken. Das sind kovalente Brücken zwischen schwefelhaltigen Aminosäuren, wie zum Beispiel Cystein. Weiter Wasserstoffbrückenbindungen zwischen einem Wasserstoffatom auf einer Aminosäure und einem negativ geladenen oder einem Atom mit Überschuss an Elektronenpaaren, wie zum Beispiel Sauerstoff oder Stickstoff. Weiter haben wir Salzbrückenbindungen, aber auch hydrophobe Wechselwirkungen. Als Beispiel, es handelt sich um Aggregation von Seitenketten innerhalb eines Moleküls. Und zu guter Letzt noch die schwächsten Van der Waals-Kräfte. Die quaternäre Struktur von Proteinen beschreibt, wie sich zwei oder sogar mehrere einzelne Proteinketten oder aber auch Untereinheiten miteinander verbinden und im Raum anordnen. Diese Quaterstruktur kommt nur bei bestimmten komplexen Proteinen vor. Die einzelnen Teile werden als Untereinheiten oder auch Protomere bezeichnet, und sie verbinden sich untereinander über schwache Bindungen wie Wasserstoffbrückenbindungen oder hydrophobe Wechselwirkungen oder auch über starke Disulfidbrücken. Das Protein wird am Ribosom synthetisiert, und sobald die Synthese beginnt, stellt das Ribosom eine Verbindung oder einen Kontakt zum endoplasmatischen Retikulum her, und das entstehende Protein wird in das Innere des endoplasmatischen Retikulums, auch als ER-Lumen genannt, hineintransportiert. Und dort im ER-Lumen erfolgt die korrekte Faltung des Proteins mit Hilfe von Chaperons. Chaperons sind Proteine, die den entstehenden Proteinen helfen, die korrekte Form
anzunehmen. Beispiele für Chaperons sind Hitzeschockproteine, abgekürzt HSP, Heat Shock Protein oder auf Englisch HSP. Was sind die wichtigsten Erkenntnisse von heutigen Treffen? Die physikalisch-chemischen Eigenschaften einzelner Aminosäuren bestimmen die Struktur des gesamten Proteins. Proteine müssen im Endeffekt zusammengefaltet werden und beim Zusammenfalten helfen die Chaperons. Die Proteinfaltung erfolgt entweder im Zytoplasma, wenn es sich um wasserlösliche Proteine handelt, oder im Inneren des endoplasmatischen Retikulums, falls es sich um Proteine handelt, die für die Sekretion bestimmt sind. Ich danke euch allen für eure Aufmerksamkeit. Ich hoffe, ihr konntet etwas mitnehmen aus der heutigen Ausgabe. Ich freue mich darauf, euch alle beim nächsten Mal begrüßen zu dürfen. Und vergesst bitte nicht, eine Zelle entsteht aus einer Zelle.